aus meinem Plan, einen Sonnenaufgang am Berg zu genießen, wird wohl nichts, weil hier überall nur Nebelschwaden unterwegs sind, aber vielleicht ist es weiter oben ja besser. Ich will es mal hoffen. Also ihr seht, hier ist auch noch ein bisschen Schnee vorhanden. Ich bin hier in der Nähe von Inze und man merkt schon, hier war mal ganz schön viel Schnee. Herzlich willkommen bei Outdoor Kimgau, ich bin wieder der Stefan und heute habe ich ein großes Bergbiwak vor und mit einem riesen Lagerfeuer. Und wenn dich das interessiert, dann bleib einfach dran. Hier seht ihr mal die Schneehöhe, das ist ein Jägerstand. Also es ist noch ganz schön was an Schnee da, wenn es hier nicht so ausschaut. Und mit Schneeschuhen ist es einfach immer anstrengend. Also hier sieht man, Sonnenaufgang geht los. Leider sehe ich nicht zu 100%, weil die Wolken da haben. Normal wird man jetzt hier wunderbar die Berge gleich zeigen. Das ist sehr schade. Momentan bin ich hier wieder auf einem flachen Stückchen, muss aber da noch irgendwo hoch. Aber schön. So ruhig, keine Menschenseele da, cool. Ich hoffe, man sieht es, der Nebel steigt da gerade auf. Mal haben wir hier einen traumhaften Blick in die Berge. Aber ich finde, die Stimmung am Morgen ist auch nicht schlecht. Mit sowas muss man hier immer rechnen, dass mein Baum quer über die Straße liegt. Aber der geht gut, da kann man unten durchgehen. Also hier muss ganz schön rund gegangen sein. Sich das anschaut, wie der kaputte Baum. Also hier hat es ganz schön was zusammengehauen. Wahrscheinlich durch die Schneelast, schätze ich, mit einem viel Gipfeln abgebrochen. Das heißt, heute schauen, ob noch irgendwas in die Gipfeln drin ist. Naja, haben wir schon Aussicht. Da unten sieht man, wo ich losgegangen bin. Also ein bisschen was habe ich schon geschafft, die Hälfte meine ich habe ich schon. Cool. Wenn ihr euch jetzt fragt, warum ich gerade das filme, hier, dann sieht man, da geht Spuren runter. Mir ist nämlich gerade mein Kamerastativ abhanden gekommen. Das rutscht natürlich hier wunderbar am Berg runter. Also bin ich natürlich nachgegangen, es zu holen. Tja, dabei bin ich dann gestürzt und dabei hat es mir jetzt die Hose aufgerissen, genau an einer ganz wichtigen Stelle, der jetzt langsam kalt wird. Also auch sowas kann passieren. Da musste ich mich jetzt gerade wieder hochkämpfen, was gar nicht so einfach war bei dem Tiefschnee. Na, schauen wir mal. Gut, dass ich Ersatzhose dabei habe. So, ich bin jetzt hier der Erste, der geht. Da muss man hier einen Weg bahnen. Ist gar nicht so einfach, weil du immer einbrichst im Schnee. Aber es hilft nichts. Ich muss da hoch. Habe nur ungefähr 1 Kilometer vor mir. Das schaffe ich auch noch. So, geschafft. Da drüben ist unser Lager. Ich muss nur noch kurz da hoch und wieder runter. Dann bin ich da. Halleluja. Das letzte Stück war jetzt echt anstrengend, weil ich bin die ganze Zeit eingebrochen. Hier bin ich endlich wieder auf Spuren gestoßen. Hier geht es dann wieder. So, bin am Lagerplatz angekommen. Hat sich wieder ein bisschen was verändert. Da, wo ihr diese 3 Stecken drin seht, da ist eigentlich unser Holz vergraben, das wir im Sommer gemacht haben. Ja, Halleluja.
Meinen Lagerplatz habe ich gefunden. Hier bin ich schön geschützt. Da habe ich mir jetzt schon mal am Boden getrampelt, was gar nicht so einfach war. Mit den Schneeschuhen ging es gut und dann habe ich mit den normalen Schuhen nachgetreten und dann bin ich überall gleich durchgerutscht. Aber jetzt baue ich den mal in Ruhe auf. Ich habe mein Tab dabei, mein Bascha von Highlander. Danke an Martin von den Beserweifel. Das habe ich euch letzte Woche vorgestellt in dem Video und das werde ich jetzt heute mal in der Praxis testen. So, jetzt schauen wir mal. Ja, mein Bascha mal aufgebaut. Also ich habe jetzt quasi zwei Seiten zu, das wird jetzt dann noch mit Schnee komplett zugemacht, dass es schön winddicht ist. Und hier vorne den Stecker habe ich jetzt nochmal so pro forma reingesteckt. Den kann ich dann quasi weg da und dann kann ich das zumachen wie ein Zelt. Hoffe ich zumindest. So sah mein Bascha-Tab dann fertig aus, alles wunderbar. Hier hat der Daniel sich ein Loch gegraben, das er dann mit einem Ponchodach überlegt hat. Auch der Robert hat sich was gebaut, hat dann 2 Ponchos drüber gebaut, so als Ponchodach, aber auch mit der Schneehöhle. Hier sieht man wunderbar, von den anderen sieht man gar nichts mehr, nur immer der Schnee kommt oben raus, sah witzig aus. Und die haben sie in so Schneehöhlen gegraben mit quasi einer Liege rechts und links davon und konnten dort wunderbar drin nächtigen. Also so sieht das ganze Ergebnis dann aus und dort links unten schläft man dann. So, hier mache ich gerade Schnee zu Wasser. Da die Quelle leider scheinbar versiegt ist. Warum auch immer. Dann mache ich gerade die Quelle frei. Auch nicht schlecht. Frisches Bergquellwasser, geil! Daniel arbeitet derweil an unserer großen Feuerstelle für unser riesen Lagerfeuer. Dominik, halt mir eisern aus, weil da geht es bei dir gerade so. Ist schon geil. Thunfischdose flambiert. Hat jemand ein Stück Käse? Gern. Frisches Bergquellwasser heiß machen fürs Travel Lunch Abendessen, diesmal mit Esbit. Funktioniert also in der Höhe trotz Kälte wunderbar. Und das dauert am Anfang ein bisschen, ja, und dann guckt es so ein bisschen, aber dann, wenn man sozusagen Druck aufgebaut hat, und du brauchst dann eigentlich nicht mehr pumpen, weil jetzt zieht sie halt dann den Druck von selber aus. Ja. Das sind wir Schwertbehänge, also haben sie halt früher ein Schwert gesehen. Und dann die 4 markanten Sterne der Außennumme haben praktisch Arm und Fuß. Und vorne ist es heiß, von hinten ist es kalt. Mhm. Gegen 23 Uhr gingen wir dann ins Bett und es war absolute Ruhe. Du hast gar nichts gehört, außer nur bis das Feuer hat geknistert, aber sonst hörst du dort gar nichts. Ein Traum. Zweiter Tag, 7 Uhr morgens. Feuer brennt. Krasse, wie weit das ausbrennt hat. Hier sieht man, wie ich gestern eingesunken bin und heute gar nichts. Also von dem her echt super.
Heute ist wunderschön zum Laufen, das Wetter ist ein Traum. Man sieht in die Berge, die Sonne scheint. So muss das sein. Das war ein geiler Ausflug. Traumhafte Aussicht heute.